beim Feuerbohr versuchen zugeschaut. Und ich habe mir die Ressourcen oben angeschaut, ich habe mir die Fläche angeschaut, die ist nicht besser. Da oben kommt nicht mal Sonne hin. Joe, Der ist so richtig in seinem Film. Stefan und keine Ahnung, was hier die ganze Zeit. Manchmal redet er so um sich her, da weißt du gar nicht, redet er jetzt mit der GoPro oder meint er mich? So. Kein Zum dazu mal anblasen und geschweige denn, stell dir vor, wir versuchen hier eine Notunterkunft zu bauen und Stefan fängt an, den Feuerbohrer zu bauen. Funktioniert ja nicht.